Wir haben versucht, einen Velohelm zu machen, der eben nicht aus Kunststoff besteht, sondern aus natürlichen Materialien besteht und schlussendlich auch einfach in den Wald schmeißen und der tut sich dann wieder zersetzen. Und zwar funktioniert es so: Man hat ein Substrat, nennt man das. In unserem Fall sind das einfach Hanfschnitzel. Und hier in diesem Sack hat es bereits schon Pilze reingeimpft. Pilz, da hat man eigentlich immer die Pilzköpfe im Kopf. Aber das sind eben nicht diese Sachen, sondern das ist wirklich das Wurzelgeflecht des Pilz. Der Pilz ist eigentlich unter der Erde mega gross und das ist eigentlich das, was wir hier nutzen. Man hat das Substrat hier rein und dann hat man dem Pilz Feuchtigkeit gegeben, Wärme gegeben und dann wächst er. Und das Geflecht, das entsteht von diesen Pilzwurzeln, tut das Ganze verbinden. Man hat so ein schaumstoffartiges Material. Und genau das Material haben wir genutzt, um jetzt eben einen Velohelm zu machen. Der wächst nicht mehr weiter. Also wenn wir nichts machen, würde er weiter wachsen. Aber wir haben dann nachher, als das fertig ist, als das alles zusammengehabt hat, haben wir den für ein paar Stunden bis 60 Grad in den Ofen tun. Dann stirbt der Pilz und dann wächst er zum Glück nicht mehr. Grundsätzlich ist das wie Holz. Wenn das nicht mit Feuchtigkeit, zu viel Feuchtigkeit in Kontakt kommt, dann hebt das. Aber wenn es mit Feuchtigkeit in Kontakt kommt, dann fängt eben der Prozess an, dass es sich zersetzt. Aber das ist ein grosser Punkt, wo man jetzt noch weiter forschen müsste. Weil die Schwierigkeit ist, man will etwas, das schützt gegen Wasser, aber irgendwann soll es sich dann gleich abbauen. Und das ist momentan bezüglich Kreislaufwirtschaft eine riesengroße Challenge. Zumindest nicht gerade im Dauerregen für mehrere Stunden. So für kurz in 10 Minuten nebeneinander fahren geht schon.